Was geht ab, meine Freunde? Ich begrüße euch ganz herzlich zum neuen YouTube-Video und zwar zum Vlog Nummer, ich weiß es nämlich nicht. Ja, genau. Was ihr im Hintergrund hört, ist ja meine Pfanne, weil ich habe mir ein geiles Rührei gemacht. Also nicht Rührei, sondern geile Omelette mit ein bisschen Speck. Und eigentlich kann ich das Intro anders aufnehmen, weil ich habe mir eine neue Kamera bestellt, mashallah. Aber leider ist sie nicht heute angekommen, erst morgen. Ich liebe Post, vor allem weil sie immer zu hat. Ich arbeite ganz viel, aber die Post hat einfach zu. Egal. Ich habe mir das gekocht. Ein geiles Eieromelett mit ein bisschen Muskatnuss, Paprika, Salz, Pfeffer und ein bisschen Speck. Noch ein bisschen Parmesan drin. Dazu einen guten Orangensaft. Classic. Und ja, mal güchseln, was noch alles wird passieren diese Woche. Aber was ich kann sagen ist, morgen gibt es geile Aufnahmen mit meiner Kamera, wenn sie kommt. Aber ich schaffe aber mal schauen. Ich hoffe, ich kann ein paar Aufnahmen machen. Ja. Schau mal, was kommt. Meine Kamera. Pöck. Mal schauen, wie denn das aussieht. Jo, meine Damen und Herren, ich habe jetzt gerade noch House of Gucci geschaut. Richtig. Also ich bin letzte Woche Spider-Man geschaut und im Gegensatz zu Spider-Man ist natürlich House of Gucci ein bisschen belastend, aber am Anfang war es ein recht guter Film und nachher zieht er sich recht in die Länge. Also wenn irgendjemand so Mode interessiert ist, kann man ihn eigentlich nur empfehlen und sonst ja, ist jetzt mit dieser neuen Kamera nehme ich jetzt gerade alles auf. Muss noch eine bessere Speicherkarte kaufen, weil ich habe ein paar Videosettings nicht machen, die ich will. Und ja, ich gehe sicher jetzt mehrmals jetzt noch fotografieren mit dieser Kamera und jetzt hat er natürlich auch alles mitbekommen, weil ich habe ein Heavy Metal Objektiv geholt. Und zwar das hier, Mashallah von Samyang. Und das, was ich jetzt drauf habe, ist keine Ahnung was für eins, ein Tamahromi irgendetwas. Also das Einzige, was ich wollte sagen, das ist ein Tamahromi Objektiv und ich muss mir sowieso ausgehen bessere Speicherkarte kaufen, weil ja, die Speicherkarte nicht so viel Platz hat, habe ich gerade gemerkt. Oder besser gesagt, die Sachen nicht kann aufnehmen, die ich aufnehmen mit meiner Kamera. Und darum hat es vorher gerade alles abgebrochen. Let's go. Mashallah, ich bin jetzt gerade heimgekommen. Und das gibt es jetzt mit Nacht. Ich habe bestellt. Ja, wahrscheinlich sieht man irgendetwas. Ja doch. Hier. Bla bla bla. Weg, weg, weg. Süß-Sauer-Soße. Chicken Paprika. Small Pommes haben wir extra bekommen. Mashallah. Und ein Cheeseburger. Und das gönne ich mir jetzt. Und ja, mal schauen, was noch alles so passiert die Woche. Heute ist schon Mittwoch. Es kommen noch die zwei neue Speicherkarten, die ich jetzt bestellt habe. Die zeige ich euch dann morgen. Und oui, dann ist vielleicht noch ein Jahr, aber das wird ein bisschen spontan und let's go. Jetzt mal schauen, wie die Qualität von dieser Kamera ist. Mashallah, meine Speicherkarten sind gekommen. Eine ist 64 GB und eine ist 28 GB, 128 GB. Und mit denen sollte ich eigentlich können jetzt besser aufnehmen. Oder nicht besser aufnehmen, einfach besser länger Aufnahmen machen, weil ich habe mit der Speicherkarte nicht innerhalb 5 Minuten Aufnahmen. Let's go! Und ja, freue mich schon. Die 64 GB, ich hoffe, es ist scharf, habe ich für Fotografie. Einfach mit der fotografiere ich und mit der 128 nehme ich Videos auf. Und eigentlich ist es mashallah, weil die Sony Kamera da kann ich zwei Speicherkarten rein tun. Und ich kann sogar auswählen, welche ich für was brauche. Also zum Beispiel, dass ich eben 64 GB für Fotos brauche und 128 für Videos. Pöck. Und mal schauen, was noch für Aufnahmen passiert. Morgen Neujahr. Und ja, dann würde ich sagen, das war fast mit dem Video gewesen. Und nächste Woche eine kleine Vorwarnung. Wir gehen fotografieren nächste Woche. Und ich brauche die Kamera ein bisschen mehr. Obwohl ich kann UK nächste Woche mal schauen. Aber ich zeige euch ein bisschen, wie meine Daily Outfits sind und so. Let's go. Pöck. Ich habe einen Orangensalat gekocht und da gibt es jetzt noch das Rindsfilet. Ich hoffe, wir hören da nicht. Mashallah. Ich hoffe, das kommt gut. Ich will sicher auch noch filmen, aber mal güchseln. Nein, das machen wir jetzt. Ja, Ich habe sie jetzt so eingepackt und da tut es jetzt etwa 3 Minuten ist etwa da drauf. Mashallah. Pöck sieht aus. Weg sitzen. Gut. Ja, sehr fein. Also komm, dann kann man das Fleisch auch rumgeben. Guck ein bisschen. So, meine Damen und Herren, ich hoffe, euch hat der Vlog gefallen. Ich habe euch noch ein paar Szenen reingeblendet, wie mein Rindsfilet aussieht. Und ich wünsche euch allen ein gutes neues Jahr. Ich hoffe, das Vlog kommt am Sonntag online. Ich kann euch aber nichts versprechen. Und sehr wahrscheinlich wird auch alles am Montag aufgeladen, ich weiß es noch nicht ganz genau. Vielleicht kommen dann noch ein paar Fotos dazu, die ihr am Schluss noch werdet sehen, die von mir gemacht worden sind. Und ja, ich wünsche euch ein neues Jahr. Das Jahr war richtig geil gewesen mit den Vlogs, muss ich wirklich sagen. Nach einem Jahr Resümee. Ich mache es eigentlich gern. Und, nein, eigentlich sehr gern. Und ich hoffe, jetzt mit dieser neuen Kamera kann ich in diesem neuen Jahr geile neue Sachen machen. Und let's go. Auf ein gutes neues Jahr. Let's go! Keine Ahnung, es sind kein würdiger Abschluss für das neue Jahr. Vor allem, weil ich jetzt fast über. Wie viele Videos habe ich aufgeladen? 53 oder so. Oder noch mehr. Ich habe fast jede Woche ein Video aufgeladen, bis auf 2 Wochen. Aber ja. Ich will schauen, dass ich wieder ein bisschen mehr Kochvideos aufnehme jetzt mit der neuen Kamera. Und andere Sachen. Und dass ich sie ein bisschen mehr mitnehme, wenn ich unterwegs bin. Und sonst würde ich sagen, wünsche euch wirklich ein schönes neues Jahr. Genießt Abend noch, oder Mittag oder Nacht oder was immer und schöne Mühe miteinander.